Schlussat. Fest, ne? Schlauchscheinzange. Sehen kann ja nichts. Aber läuft die Kamera jetzt eigentlich? Mhm. Hier wäre ein Schlagstock drauf. 15er Nuss. Das machen wir am besten von hier. Doch, doch. Auch von der Schlagkraft her muss er rein, aber normalerweise reicht das von der Luft her nicht. Doch, doch, das reicht. Hätte ich nicht gedacht jetzt. Das ist die Voll kaputt da drin. Hm? Da drin ist es komplett kaputt. wieder festziehen, wa? Das ist immer ganz wichtig, den Bissanschlag zu kriegen einmal. Kannst du mal so hochhalten, dass er so. So, und jetzt kann man das nämlich hier schön drehen. So, sehr schön. Würde ich sagen, jetzt. Das ist auch das. Bissanschlag gesessen.
dass er sich vorher auf der Schön da, wo sie gesessen hat, ne?